Also nach dem Sieg von Paraguay gegen Deutschland herrscht hier Riesen-Euphorie. Für manche ist es nur Fußball, für andere steht dieser Sieg symbolisch für viel mehr. Die sehen es als Symbol vom Aufstieg von Paraguay auch in der Welt. Julian, du bist schon so lange hier. Wie siehst du das Ganze? Also Paraguay hat einen Fußballgiganten zu Fall gebracht. Als Zeichen eines neuen Selbstbewusstseins in der Wirtschaft, in der sozialen Entwicklung und eben auch im Sport. Der Underdog aus Südamerika, Paraguay. Ein Land, das fast niemand kennt und oft noch einen armen Ruf hat. Doch wer hier ist, weiß, der Aufschwung hat begonnen. Und ein Sieg gegen eine Großmacht ist ein Symbol für die Zukunft. Oder nicht? Also natürlich entscheidet so ein Fußballspiel nicht über die Zukunft eines Landes. Aber Julian, was glaubst du, wofür kann das Resultat jetzt symbolisch stehen? Vorher haben wir gesagt, bei Paraguay sind die Sterne günstig. In Deutschland ist natürlich das krasse Gegenteil der Fall und es ist offensichtlich und es ist schon fast wie verhext. Deutschland war ja 4-mal Weltmeister und diese 4 Jahre waren immer Meilensteine in der Geschichte. 54 Deutschland, wir sind wieder der nach dem Krieg, der Aufstieg, Wirtschaftswunder. 74 Deutschland hat dann nach 20 Jahren erreicht, wieder führende Industriemacht Europas zu sein und Exportweltmeister in der Welt. Dann 1990 genau das gleiche Jahr wie die Wiedervereinigung, als Deutschland vielleicht am Zenit seiner Geschichte stand, auch wirtschaftlich. Und dann nochmal 2014, aus heutiger Sicht das letzte Jahr, in dem Deutschland noch gesund war, in dem wir also auch eine florierende Industrie hatten und dann eben auch den 4. Titel gebracht haben. Und genau ab 2015, als Deutschland ja soziokulturell und von gravierenden Fehlentscheidungen eben den Abstieg eingeleitet hat, ab da hat Deutschland auch nichts mehr erreicht in großen internationalen Turnieren und hat seitdem in 3 Weltmeisterschaften hintereinander wirklich ganz jämmerlich versagt. Also richtig jämmerlich. Also es ist richtig von ganz oben nach ganz unten. Und es geht irgendwo parallel einher mit der Desindustrialisierung des Landes, aber auch mit dem Verfall vieler Strukturen und des irgendwo öffentlichen Straßenbildes in Deutschland. Es geht wirklich überall runter und so wie die Sterne in Paraguay günstig sind und alles nach oben geht, geht in Deutschland alles nach unten. Also es zeigt eine Tendenz für beide Länder, meinst Genau. du? Mhm. Ich bin eigentlich nicht abergläubisch und würde normalerweise nicht denken, dass ein Sport wie Fußball jetzt die generelle Entwicklung eines Landes so widerspiegeln kann. Aber jetzt im Vergleich Paraguay und Deutschland ist es wirklich wie verhext. Ich habe da ein Interview gesehen gestern mit ein Interview in irgendeinem Sportsender, vielleicht war das, wo richtig so der Hochmut gezeigt wurde, ja. Es ist völlig wurscht, welche Seite. Das ist kein Gegner. Bei allem Respekt vor Paraguay, das ist eine drittklassige Mannschaft und das kann keine ernsthafte Herausforderung sein für die deutsche Nationalmannschaft. Das wurde hier auch überall gezeigt, dieses Interview. Das ist also nicht so, dass das wurde übersetzt und gezeigt und lief rum und hat, glaube ich, 5000 Reaktionen von Paraguayern. Okay. Mischung aus, naja, hier seht ihr jetzt, was ihr davon gehabt habt, so ungefähr. Von Hochmut kommt vor dem Fall. Auch da ist wieder das Gleiche. Ich bin ja im Jahr 2-3 Mal in Deutschland und wir sind die ganze Zeit mit Deutschen natürlich in Kontakt. Und man sieht das nicht nur im Fußball, sondern eben bei einem Teil der politischen Klasse oder vielen Leuten, die in Deutschland noch da sind, dieser Hochmut immer noch da ist. Und ich glaube, also die Leute müssen blind sein vor der Realität und werden immer mehr solche Schläge, wie Deutschland es gestern erlebt hat im Fußball, auch in der wirtschaftlichen Realität erleben, bis irgendwann den Leuten dieser Hochmut ausgetrieben wird, um dann vielleicht langfristig das Schiff ganz anders zu steuern, weil sonst wird es untergehen. Du bist jetzt schon so lange hier. Kannst du kurz deine Geschichte zusammenfassen? Genau, also ich bin ja in Deutschland auch aufgewachsen, bin Diplomkaufmann, bin aber schon 1994, also direkt nach dem Studium, ins Ausland gegangen, war in Paris, dann lange in Singapur und bin seit 2011 in Paraguay. Ich habe Paraguay entdeckt als Standort für Investitionen im Agrarbereich damals 2011, also Kauf von Agrarland.
Aber dann habe ich mich in das Land verliebt, bin dann hier geblieben, habe immer mehr Sachen hier gemacht und in Firmen investiert, dann auch in andere Arten von Immobilien investiert. Und erst seit 1,5 Jahren oder bei 2 Jahren, da kam die Gründung von Parklofts, dem Entwickler, der sich darauf spezialisiert, Studiowohnungen zu bauen. Sehr günstig, also komplette Gebäude nur mit Studiowohnungen, ausgerichtet auf die Bedürfnisse von Airbnb-Mietern. Das sind die digitalen Nomaden, also internationale, junge, überwiegend IT-Unternehmer oder Selbstständige, die in Scharen hierher strömen und dann bei uns die Wohnung mieten. Wie war die Entwicklung in Paraguay seit 2011 bis jetzt? Also am Anfang war es, ganz am Anfang hatten wir eine Boomphase von 2011 bis 2014. Da haben sich zum Beispiel die Agrarlandpreise fast verdreifacht von sehr niedrigen Ausgangswerten aus. Es kam dann auch ein Bauboom, der erste kleine Bauboom in Asunción in 2013 bis 15, wo die großen Shoppings, die wir haben, jetzt auch schon gebaut wurden oder eingeleitet wurden und einige Wohntürme, aber eher im Luxusbereich. Dann von 2015 bis 2020 hatten wir langsames Wirtschaftswachstum, während der Kontinent und die Nachbarn, Brasilien und Argentinien, tiefe Krisen hatten. Paraguay war immer der Star-Performer, aber damals halt mit 2, 3, vielleicht maximal 4% Wirtschaftswachstum. Und wir hatten damals keinen Zustrom aus anderen Ländern. Ja, aus Argentinien haben wir Zustrom, aber ansonsten eigentlich nicht wirklich groß. Dann kam die Covid-Zeit, da kam hier natürlich eine Wirtschaftskrise wie überall. Und erst in den letzten 2, 3 Jahren hat hier wirklich ein Boom eingesetzt in verschiedenen Wirtschaftsbereichen. Und Paraguay ist auf die internationale Landkarte gekommen. Das heißt, wir haben jetzt plötzlich immer mehr Zuwanderung und wir haben vor allem Zuwanderung an Leuten mit Qualität. Also wir haben einmal im jüngeren Bereich eben die digitalen Nomaden. Das sind alles kleine Unternehmer, sehr intelligente Leute, die viel abends weggehen. Die Restaurants sind voll, die Bars, die Kneipen. Und wir haben dann Leute, die aus Europa auswandern, die auch meistens aus der oberen Mittel- oder Oberklasse kommen und die einfach Angst haben vor dem Abstieg in Europa, ihr Vermögen in Sicherheit bringen wollen und die ganzen Vorteile, die Paraguay bietet, eben nutzen und von daher auch hier investieren oder auch oft hierher ziehen. Mhm. Welche Chancen sehen Investoren heute, die es damals noch nicht gab, als du gekommen bist? Also die Chancen hätte es damals auch schon gegeben. Nur hat es damals wenige Leute interessiert, weil Paraguay war noch sehr unbekannt und der Druck in den anderen Ländern rauszugehen war vor allem noch nicht so groß. Heute ist es so, dass die Leute in Europa, dass wirklich große Teile der Bevölkerung keine Perspektive mehr sehen, dass einige sehen einen langsamen sklerotischen Abstieg. Das sehe ich eigentlich auch für Europa. Andere Leute sehen einen sogar kollapsartigen, möglicherweise mit viel Gewalt verbundenen oder mit Kriegen verbundenen Abstieg. Das ist ein Szenario, was ich nicht für unmöglich halte, aber nicht unbedingt glaube, dass es passiert. Aber in jedem Fall, es kann nur negativ sein, vor allem in Deutschland. Es gibt ja Teile von Europa, wo das noch besser ist, aber vor allem in Deutschland ist das Szenario. Und diese Leute kommen eben hierher und sehen hier jetzt, dass mittlerweile in Paraguay die Verhältnisse gut genug sind, um hier leben zu können. Das war, als ich hierher gekommen bin, war es doch noch einfacher, rustikaler, würde ich mal sagen. Also ich bin ein Mensch, ich kann überall leben und mir hat es auch damals sehr gut gefallen. Aber es war noch nicht so sophisticated oder kosmopolitisch. Also heute kann man herkommen und man findet Leute aus allen Altersgruppen und aus den ganzen verschiedenen europäischen Ländern. Und man findet im Bereich Shopping, Restaurants, Bars, abends weggehen, ist es wirklich wie eine internationale Stadt. Mhm. Und das war am Anfang vielleicht noch nicht so. Und das ist wieder die Basis dafür, dass die Leute dann kommen, investieren, Wohnungen kaufen und wirklich das dann eben auch hier sich in die Gesellschaft integrieren. Ja, seit dem letzten Video, was wir beide gemacht haben, haben mich einige Leute kontaktiert und viele Fragen gestellt. Und manche haben auch wirklich ganz generelle Fragen, nämlich, wie ist es denn hier als Ausländer zu leben? Kommt man gut mit den Einheimischen klar? Und ich denke mir, ja, eigentlich schon, aber du bist noch viel länger hier. Wie denkst Genau. du? Ich war ja am Anfang
fast nur mit Einheimischen zusammen. Heute auch noch. Ich bin ja verheiratet hier. Heute gibt's eben auch viele andere. Mit den Berufen ist jetzt verbunden, dass wir viel mit Europäern zu tun haben. Aber in den ganzen ersten Jahren war ich eigentlich nur oder weitgehend in einem Umfeld mit dem Einheimischen. Das war überhaupt gar kein Problem. Wichtig ist natürlich, man muss hier Spanisch lernen. Das ist die Bedingung. Also das geht nicht anders, sonst kann man sich nicht integrieren. Aber wenn das einmal so ist, dann muss ich sagen, es ist viel einfacher, hier Leute kennenzulernen, einfach viel zu kommunizieren, abends wegzugehen, Spaß zu haben, als wenn man jetzt irgendwo in eine europäische Stadt zieht, wo es am Anfang doch vielleicht viel anonymer ist und sogar schwieriger ist, Leute kennenzulernen. Und die Leute sind klar, wie man sich das in Südamerika vorstellt, herzlich und ja, fröhlich. Also das ist sehr angenehm. Auf jeden Fall. Findest du die Leute hier patriotisch? Die Leute hier haben auf jeden Fall ein gesundes Verhältnis zu ihrer Nation. So würde ich das mal sagen. Also man hat nicht das, was man gerade jetzt in Deutschland hat, das komplizierte Verhältnis zur eigenen Geschichte, sondern hier ist man happy, findet alles toll, wenn Paraguay irgendwas Großes erreicht. Das ist hier völlig normal. Alle Leute laufen rum mit der Fahne oder mit den Nationaltrikots. Also das ist selbstverständlich. Weißt du, warum ich frage? Weil ich finde, gerade jetzt so beim Fußball sieht man, dass in Deutschland der Fußball der einzig moralisch akzeptierte Patriotismus ist, oder? Und selbst da, und das ist ja erschreckend, also 2006 hatte man das erreicht, was du gesagt hattest. Da konnte man mit dem Trikot rumlaufen, mit der Fahne rumlaufen und es war eigentlich so, diese Gespenster der Vergangenheit nicht mehr so präsent. Es wurde alles gesünder. Heute ist es wieder krank geworden. Ja, heute ist es so, die Public Viewings werden verboten. Man mag den Patriotismus nicht. Man hat auch Angst vor Terroranschlägen. Fahnen werden teilweise auch nicht gerne gesehen oder angefeindet. Also es ist wieder viel schlimmer. Es ist wieder ein großer Rückschritt da eingetreten. Man hat auch Sachen erlebt in Deutschland, als die Merkel zum Beispiel nach einem Wahlsieg von einem Helfer eine Fahne bekommen hat die gleich so an der Seite weggeschmissen. Das wäre hier in Paraguay undenkbar, wenn der Präsident die Nationalfahne, der wäre also für immer komplett unten durch und würde wahrscheinlich abgesetzt werden oder irgendwas. Es wäre undenkbar, dass sowas hier passiert. Also das Verhältnis der Paraguayer zur Nation ist durchaus sehr gesund. Es ist kein übertriebener Patriotismus. Also die Leute wissen genau, dass Paraguay auch noch sehr viel aufzuholen hat, dass hier noch sehr viel gemacht werden muss. Es gibt keinen überheblichen Patriotismus hier. Nee, ich finde, sie sind oft so dankbar und bedanken sich, wenn man was Nettes über ihr Land sagt. Mir ist das schon ganz oft passiert und sie sagen, danke, dass du gut über Paraguay sprichst und so weiter. Ja. Ist das vielleicht so ein bisschen auch eine Demut oder? Also grundsätzlich wissen die Paraguayer natürlich, dass sie eigentlich, man muss es sagen, was den Entwicklungsstand angeht, von ganz unten kommen. Sie wissen auch, dass sie in den letzten Jahren aber schon sehr viel erreicht haben. Das Wachstum und die Geschwindigkeit der Verbesserung hier ist viel besser als in jedem anderen lateinamerikanischen Land und eben vielleicht auf dem Niveau mit asiatischen Tigerstaaten. Ich habe ja in Singapur lange gewohnt, ich kenne auch die ganzen Tigerstaaten drumherum und das erinnert mich ein bisschen von dem her, also das Niveau und die Wachstumsgeschwindigkeit daran, obwohl die Mentalität natürlich wieder eine andere ist hier. Ja. Also sie wachsen richtig auch im Selbstbewusstsein, ne? Nicht nur im wirtschaftlichen Wachstum, auch selbstbewusster. Auf jeden Fall, auf jeden Fall. Ja, auch diese Tendenz, die du uns beim letzten Mal erklärt hast, dass jetzt viel mehr junge Leute auch ausziehen von zu Hause, nicht sofort heiraten, sondern alleine leben wollen, ist ja auch so ein Trend. Genau. Also die Verhältnisse, die Gesellschaft passt sich in gewisser Weise internationalen Normen an. Aber das, was ich gut finde, ist, wir sind hier bei einer Anpassung, die man, wenn man es auf europäische Verhältnisse überträgt, dann, als ich hergekommen bin, waren wir hier in den 50er Jahren von dem ganzen, wann die Leute geheiratet haben, von der Kinderzahl, die man durchschnittlich hat pro Familie, von verschiedenen Verhaltensweisen her. Und jetzt ist man vielleicht in den 60ern, also eine Zeit, die auch noch gesund und aufstrebend war von den ganzen Normen her. Und die eher kaputte Zeit, die kommt dann vielleicht 50, 60 Jahre später. Also von der sind wir hier noch ganz weit weg. Wir haben hier vorher noch viele Phasen des Aufstiegs, also Phasen, in denen zum Beispiel Familien noch existieren, in denen
Konsumverhalten oder in denen zum Beispiel Phänomene wie Tourismus, das alles erst am Entstehen ist und daher natürlich irrsinnig viel Wachstum bietet. Ja, mir fällt gerade ein, in 4 Jahren sind ja wieder FIFA-Spiele hier, oder? Genau, Ja. das ist hier auch Weltmeisterschaft. Nicht Hier allein in Paraguay, aber Ja. auch hier in Asunción, Ja. zusammen mit Argentinien und Uruguay. Genau. Ja. Und glaubst du, dass auch die Entwicklung in der Stadt, von dem was gebaut wird, dann bis dorthin immer weitergehen wird? Genau, also ich glaube, das wird einer der Treiber sein. Das ist ja oft so bei einer Weltmeisterschaft oder bei einer Olympiade, dass die Stadt dann sich ein bisschen herausputzen muss, bei der Infrastruktur sich Mühe geben muss. Hier gibt's natürlich immer noch Defizite der Flughafen. Also ich finde den Flughafen fantastisch, weil er so klein ist und ich keine So Zeit schön. verliere und ich bin ein ungeduldiger Mensch. Ja, aber ist natürlich ein alter Flughafen aus den 70er Jahren. Da wird dann ein neues Terminal kommen. Also es werden verschiedene Sachen gemacht und das läuft parallel mit dem sowieso starken Wirtschaftswachstum. Wir hatten ja im letzten Jahr über 6% Wachstum und davon konzentriert sich sehr viel hier in den besseren Teilen von Asunción. Da hätte man fast das Gefühl, es gäbe 20% Wirtschaftswachstum. Gibt es Dinge, die gebaut werden, die besonders gut laufen und Dinge, die vielleicht nicht so gut laufen? Also viele Leute sagen ja, oh, wenn so viel gebaut wird wie hier, gibt es dann die Gefahr einer Blase. Das ist Diskussion, die Hört man immer oft, ja. berechtigt ist. Und was sage ich jetzt dazu? Also zunächst mal, ich persönlich sehe das nicht als Blase, weil in Asunción hat dieses Nachholpotenzial von Jahrzehnten, in denen all das nicht entstanden ist, was jetzt entsteht und was in jeder anderen Hauptstadt der Welt aber eben über die Jahrzehnte entstanden ist. Und es werden hier zum Beispiel viele Bürotürme gebaut, richtig große Weltklasse-Bürotürme. Vorher, als ich hierher kam, in 2011, gab es einfach überhaupt gar keinen Büroturm. Die Büros waren alles Mittelständler, die in umgebauten Einfamilienhäusern untergebracht waren oder teilweise in umgebauten so Art Industriehallen. Also es war ganz anders. Ich kam aus Singapur, das war natürlich ein absoluter Kontrast. Und jetzt alles wunderbare, neue, große, hohe Bürotürme, weil viele Firmen hierher übersiedeln, aufgrund der Steuervorteile, weil aber auch einfach die paraguayischen Firmen selber stark wachsen und jetzt erst auf die Idee kommen, sich solche Hauptquartiere leisten zu wollen, wie sie überall in der Welt ja sowieso schon lange bestehen. So, und dann um diese Bürotürme rum ist es völlig normal, dass es dann auch Türme gibt mit Wohnungen oder Luxuswohnungen und keine Studiowohnungen. Und der Grund war, dass die Entwickler irgendwo gedacht haben, traditionelle Familien würden aus den Häusern ausziehen und in diese Wohnungen einziehen. Das ist teilweise auch passiert, lief aber in den ersten Jahren nicht bombastisch, weil es fehlte eben der Zuzug an Ausländern und es fehlte auch, die Bürotürme waren noch nicht da. Es fehlten jetzt Leute, die hier in die Nähe der Bürotürme ziehen, weil eben keine da waren. Die Wohnungen haben sich trotzdem gefüllt, aber es war in der letzten Dekade jetzt nicht unbedingt der Reißer. Jetzt ist alles anders. Jetzt habe ich den gigantischen Zustrom an Ausländern. So, und hier habe ich eben überwiegend Singles oder Paare. Ich habe zwar auch Familien, aber das ist nur ein ganz kleiner Teil. Bei den Ausländern sind die meisten eben jüngere Leute, digitale Nomaden oder auch ältere Leute, die hierher ziehen und eben aber ohne Kinder. Das heißt, diese Leute brauchen alle kleine Wohnungen. Das ist das Erste. Das nächste ist, dass bei digitalen Nomaden die Leute Wohnungen brauchen, temporär. Also nicht dauerhaft hier unbedingt wohnen, sondern temporär. Und das bedeutet nicht wie im Hotel ein paar Tage, sondern überwiegend dann ein paar Monate, ein paar Wochen, aber meistens auch ein paar Monate. So, und da sind Konzepte wie Airbnb oder eben Türme, wo wir auch ohne Airbnb kurz- und mittelfristige, aber eben nicht langfristige Standardvermietung anbieten, das ideale Produkt sind. Ja, und hier im Bereich der Studiowohnung waren wir die Ersten, wir waren die Pioniere, die Gebäude gebaut haben, ausschließlich mit Studiowohnungen in den Top-Lagen der Stadt. Es gibt andere Anbieter, die auch angefangen haben, sogar in großen Stil Studiowohnungen zu bauen, aber eher in Vororten, in der Erwartung, dass die ganzen jungen Paraguayer in ihren Vorortlagen bleiben. Das kann teilweise auch so sein, auch die werden sich füllen. Nur sehe ich unsere Angebote als viel attraktiver an, weil wir sind hier direkt in den Toplagen. Also Ausländer werden immer in Toplagen gehen wollen und die ganzen
jungen Paraguayer, die neben den Bürotürmen wohnen wollen, müssen ja auch in unsere Top-Lagen-Studios rein, um dann ja zu Fuß ohne den Verkehr innerhalb von ein paar Minuten an ihren Arbeitsplatz zu kommen. Ja, wir haben ja selbst auch gekauft Mono Ambientes. Ja. Und ich dachte mir zuerst, die sind wirklich so klein, ich weiß gar nicht, ob sich da Ausländer auch wohlfühlen, weil Ausländer wollen oft mehr Platz und so weiter. Aber es kamen immer wieder Mitangebote, da musste ich sie selbst schon ablehnen, weil oft wollen die immer sofort einziehen. Und ich dachte mir dann, ich brauche ein bisschen Zeit, um auszuziehen aus meiner eigenen Wohnung. Aber von der Mietanfrage her war es eigentlich super. Also sie sind billig, ne? Ja. Voll billig. Genau. Und nicht jeder braucht so viel Platz, weil es eben Swimmingpool und Dachterrasse und so weiter oben gibt. Ganz genau. Ganz genau. Also unsere Studiowohnungen sind eigentlich in erster Linie zum Schlafen. Natürlich, man hat eine kleine Kitchenette zum Kochen, einen Schreibtisch, man hat die notwendigen Sachen. Aber es ist so, man hat einen kleinen Balkon, wo man auch sitzen kann. Das ist auch wichtig bei dem Thema hier. Und was aber am wichtigsten ist, man hat immer eine Dachterrasse. Und auf der Dachterrasse habe ich Swimmingpool. Ich kann mich an den Pool legen. Ich kann den Sonnenuntergang von der Poolterrasse betrachten. Ich habe einen Eventraum. Den Eventraum kann ich mieten für mich, wenn ich eine kleine Einladung habe. Da ist ein Grill drin, was ja hier sehr wichtig ist in Paraguay. Und ich kann da einladen, vielleicht 20 Leute ungefähr. Davor ist eine kleine Terrasse auch auf dem Dach. Ich kann große Glastüren aufmachen. Dann habe ich nachts diese herrliche warme Luft. Das ist dann nicht mehr so heiß wie tags. Ich habe diese herrliche Luft und habe dann drinnen und draußen mein Event mit 20 Leuten. Das kann ich in den meisten deutschen normalen Wohnungen gar nicht machen. Hier habe ich zwar nur mein kleines Studio, aber jede Einladung ist natürlich dann auf der Dachterrasse. Dann habe ich da noch mein Gym. Viele Leute gehen ja jeden Tag ins Gym, also das ist für viele wichtig. Da muss ich also kein Geld ausgeben. Und für die ganzen Nomaden, wir haben ein Coworking. Das heißt, wenn ich arbeite, also statt bei mir in der Wohnung am Schreibtisch zu sitzen, gehe ich oben auf die Dachterrasse, setze mich da hin. Da sind vielleicht noch ein paar andere Leute aus dem Haus, mit denen ich auch kommunizieren kann. Da habe ich meinen Kaffee. Ich habe den Blick über die Stadt. Das ist also viel angenehmer. Und da arbeite ich dann auf meinem Laptop. Ja, und kann auch Meetings abhalten und alles. Das ist alles im Preis mit drin. Das sind alles Sachen, die ich in traditionellen Wohnungen nicht habe und wo ich mich dann aufhalte, statt in meiner kleinen Wohnung tagsüber. Ja, genau. Du hast im letzten Video von dem neuen Projekt Los Arboles erzählt, was hier in einer super Lage ist, auch neben den großen Bürotürmen. Ist da jetzt eigentlich noch was frei? Ja, ist immer noch was frei. Wir haben einige verkauft, aber es sind trotzdem auch noch freie Units da. Und wie gesagt, also die Leute sind begeistert von der Lage. Voll. Ja. Um das nochmal zusammenzufassen, wir sind da in einem Einfamilienhausviertel, aber nur 100 Meter entfernt von einem kleinen, nicht Einkaufszentrum, aber einem Zentrum mit mehreren Cafés, mit einer Disco, die auch bei Ausländern sehr beliebt ist, mit Restaurants, mit einigen Geschäften, mit auch noch einem riesigen großen Gym. Wenn dann das in Los Arboles nicht genug ist und man ein Profi-Gym haben will, ist da das Beste der ganzen Stadt. Also das habe ich in unmittelbarer Nähe. Das heißt, ich kann rausgehen morgens und irgendwo frühstücken gehen. Das ist ja, was die Leute gerne machen, wenn sie als digitale Nomaden im Ausland sind. Ja, und dann habe ich natürlich den Hauptfaktor, das größte Bürogebäude von ganz Paraguay, gebaut vom weltberühmtesten Architekten Norman Foster, größer als die Deutsche Bank in Frankfurt, ist in nur 5 Gehminuten von Los Arboles entfernt. Das heißt, da brauche ich wirklich kein Auto. Und in diesem Bürogebäude werden 4.000 Leute arbeiten. Von 4.000 Leuten werden immer 10-20% eine solche temporäre Studiowohnung haben wollen. Und wir sind da einer der ganz wenigen Anbieter, die überhaupt in dieser Gegend sind. Im letzten Video, was wir beide gemacht haben, kann man sich nochmal ansehen, wie diese Wohnungen aussehen. Auch die, in der ich jetzt schon drinnen wohne. Da findet man mehr Informationen und man kann auf uns auch kontaktieren in der Beschreibung und dann auch auf einen Café vorbeikommen zum Julian, oder? Absolut. Ihr seid herzlich eingeladen. Habt von hier dann einen Blick über die Stadt auf die neue Skyline, auch genau auf Los Arboles. Das ist von hier 400 Meter entfernt. Und dann kann man von oben sehen, wie genau man dann da wohnt, wenn man das kauft. Ja, danke für das Interview. Vielen Dank. Ja, danke dir. Danke.